Tanzen gegen den Krebs. Beim 12. Dance Against Cancer Frühlingsball in der Wiener Hofburg engagierten sich Prominente ohne Rücksicht auf Gesichtsverlust für die gute Sache. Es macht total viel Spaß, mit drei Freunden echt so einen Blödsinn machen zu dürfen. Nur dazu für so einen guten Zweck, für Dance Against Cancer. Und dazu machen wir sie echt gern zum Deppen. Und eines darfst du nie vergessen, es ist eine große Ehre, dass wir die Beatles heute da darstellen dürfen. Also wie ich das gehört habe, habe ich gesagt, Kasper, jetzt bist du im Charity-Himmel. Und solche Deppen wie uns musst du mal finden. Das waren schon andere Muskeln, die ich anspannen musste und betätigen musste als beim Kochen, ja? Beim Kochen ist es eher die rührende Rolle, da war es eher die tragende Rolle jetzt. Ich muss es mit Humor sehen, aber natürlich auch mit Ehrgeiz, ja? Weil sonst wird es nichts. Also, dass ich kein Tänzer bin, das weiß ich, aber ich versuche dann trotzdem gut zu sein. Und trotzdem, sage ich einmal, soll ich schon noch wie der Mann ausschauen. Apropos Aussehen, hätten Sie ihn erkannt? Ex-Tipp-Moderator und Dancing-Star Hans-Georg Heinke im selbstgemachten Kostüm. Also ich bin seit 11 Jahren dabei und uns macht das Tanzen so eine Freude, dass wir sagen, es ist vorläufig kein Ende in Sicht. Zur Freude von Dancer Against Cancer-Organisatorin Yvonne Rueff. In 12 Jahren sammelte sie 700.000 Euro. Heuer steht die Männergesundheit im Fokus. Es gibt das neue Projekt Männergesundheit gegen Prostatakrebs. Und wir haben gesagt, auf alle Fälle, weil die Männer muss man mehr hindrängen und man kann so viel verhindern, dass uns das ganz wichtig ist. Ehrengäste waren heuer Serienstar Graham Wardle und die ehemalige Hautkrebspatientin Susan Posnick, die für ihr schützendes Make-up den MyAid Award verliehen bekam. Es ging mir nicht ums Geld machen, sondern ums Leben retten. Und offensichtlich ist mir das gelungen. Dance Against Cancer eine Herzensangelegenheit für dich? Absolut. Gehört total unterstützt und man sollte sich viel mehr dafür einsetzen. Scheiß Krebs.